שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, ושבחך ובקומך, והיו הדברים האלה אשר אני רוצה לומר לכם. I would like to say the prayer of calling onto God to say thank you that He allows us in Berlin to stand openly in public and to remember the 6 million Jewish people who perished in the Holocaust. Ich möchte dieses jüdische Gebet zum Start sprechen, um Gott dafür zu danken, dass wir hier öffentlich auf den Straßen Berlins stehen können und gemeinsam an die 6 Millionen ermordeten Juden gedenken können, die während des Holocaust zu Tode kamen. Thank you everyone for joining us in this remarkable event, to March of the Living and March of Life, for organizing this evening. Vielen Dank Ihnen allen, dass Sie an diesem besonderen Event teilnehmen. Und danke auch an den Marsch des Lebens und March of the Living für die Organisation dieser Veranstaltung. Thank you to people of different nationalities and faiths for coming tonight to speak up against hatred, against bigotry, against racism and against anti-Semitism. Vielen Dank an alle aus unterschiedlichen Nationen, unterschiedlichen Ethnien und Hintergründen, dass wir gemeinsam die Stimme erheben gegen Hass, gegen Engstirnigkeit, Fanatismus und Antisemitismus. I was born in Israel to Lithuanian Jewish parents, descendants of the Gaon of Vilna, who made Aliyah to Israel from the USSR in 1972. Ich wurde in Israel geboren und meine Eltern waren Juden aus Litauen, Nachfahren des Gaon aus Vilnius, die 1972 aus der ehemaligen UdSSR nach Israel ausgewandert waren. I grew up in a humble neighborhood in the city of Ashdod until the age of 8. Bis ich 8 Jahre alt war, bin ich in einer einfachen Nachbarschaft in Ashdod aufgewachsen. There, Moroccan, Georgian, Russian, Ukrainian, Lithuanian and Yemenite children played together. Dort spielten marokkanische, georgische, russische, ukrainische, litauische und jemenitische jüdische Kinder zusammen. When playing with children my age outside, none of us cared who was who, where from, what color his or her skin, or what language they spoke at home. Als wir mit gleichaltrigen Kindern damals spielten, war es egal, wer woher kam, wer welche Hautfarbe hatte und welche Sprache sie zu Hause sprachen. The most important thing for us kids was who played ball better. Das Wichtigste für uns Kinder war, wer konnte am besten mit dem Ball spielen. When I was 8 years old, we moved to South Africa, where I grew up and was schooled. Als ich 8 Jahre alt war, zogen wir gemeinsam nach Südafrika, wo ich auch zur Schule ging. It was no longer the age of apartheid, but one could still see benches in parks that were for whites only, blacks only, and coloreds only. Das Zeitalter der Apartheid war zwar vorüber, aber man konnte dort immer noch die Bänke sehen, die nur für Weiße waren, nur für Schwarze waren oder nur für Farbige. For me, it was shocking and profoundly different from my childhood in Ashdod. Dies war für mich schockierend und ganz anders als das, was ich in meiner Kindheit in Ashdod gesehen hatte. At the age of 17, I returned on my own to Israel to serve my country. Mit 17 bin ich allein nach Israel zurückgekehrt, um meinem Land zu dienen. I completed my military service and was honorably discharged as captain. Ich habe meinen Militärdienst dort abgeleistet und wurde ehrenhaft als Kapitänin entlassen. I studied my first and second degrees in international relations in Israeli University,
completed yet another master's degree at the Harvard's Kennedy School of Government in the US, served as a diplomat in the Israeli embassy in Cairo, where I was eternally the Israeli Jewish woman, and spent 13 years in different capacities in the Israeli Foreign Service. Ich habe in Israel 2 Abschlüsse gemacht in internationale Beziehungen, später noch einen Master an der Harvard Kennedy School of Government in den USA und bin dann in den diplomatischen Dienst eingetreten. Dort war ich unter anderem Botschafterin in Kairo, wo ich immer die israelisch-jüdische Frau war. Insgesamt habe ich über 13 Jahre im Außendienst der israelischen Regierung verbracht. I also served as former President Peres's advisor and joined current Minister of Defense Benny Gantz and the Blue and White Party as a member of the Israeli Parliament. Außerdem habe ich dem ehemaligen Präsidenten Shimon Peres als Beraterin gedient und bin der aktuellen Regierung unter Benny Gantz, dem Verteidigungsminister der Blau- und Weiß-Partei, beigetreten als Mitglied der Knesset. Throughout my professional and political career, I made it my business to fight bigotry and hatred. In meiner beruflichen und politischen Laufbahn habe ich es mir zur Aufgabe gemacht, Fanatismus und Hass zu bekämpfen. That's why I felt it was so important to travel from Israel to Germany now and to speak with you today. Deshalb war es für mich auch so wichtig, aus Israel nach Deutschland zu reisen und heute hier zu Ihnen zu sprechen. You too are fighters against bigotry and hatred. Auch Sie, ihr alle, seid Kämpfer gegen Fanatismus und Hass. I want to clap for you. Ich möchte für Sie klatschen. We are in the midst of an alarming rise in anti-Semitism worldwide. Wir sind inmitten eines großen Anstieges von Antisemitismus auf der ganzen Welt. Violent incidents against Jews just because they are Jews are becoming common on the streets of New York, Los Angeles, Paris and Berlin. Gewalttätige Angriffe auf Juden, nur weil sie jüdisch sind, werden leider zur Normalität in den Straßen von New York, Los Angeles, Paris und auch Berlin. Only several days ago, in a demonstration carried out in Berlin, calls were made again for the destruction of the only Jewish state in the world. Erst vor wenigen Tagen wurden auf einer Demonstration hier in Berlin erneut Rufe laut, die einzig jüdische Nation auf der ganzen Welt zu zerstören. And that is after only 74 years ago, on this very soil, an idea was concocted to eliminate the Jewish people from the face of the planet. Und dies nur 74 Jahre, nachdem genau auf diesem Boden die Idee ausgearbeitet wurde, das jüdische Volk vom Angesicht der Erde zu vernichten. To remain silent in response to this is to encourage anti-Semitism and hatred. Im Angesicht dessen zu schweigen, bedeutet, Antisemitismus und Hass zu fördern. Today, dear friends, Israel serves as a safe haven for Jews throughout the world. Heute, meine lieben Freunde, ist Israel ein sicherer Zufluchtsort für Jüdinnen und Juden auf der ganzen Welt. If only as a reminder, one need only glance at the horrors which are unfolding before our very eyes in the Ukraine. Wer eine Erinnerung dafür braucht, muss nur in die Ukraine schauen, wo vor unseren Augen schreckliche Dinge passieren. There, the Israeli Ministry of Foreign Affairs, the Jewish Agency, the Joint, and other organizations send delegation to all border crossings between Ukraine and its European neighbors and handpicked any person of Jewish origin or connection in order to offer refuge and safety in Israel. Dorthin hat das israelische Außenministerium, die Jewish Agency, the Joint und weitere Organisationen Abgeordnete gesendet, Gesandte geschickt an die europäischen Grenzen der Ukraine, um dort einzelne Menschen mit jüdischem Hintergrund oder Verbindungen zu nehmen und ihnen zu helfen, sie sicher nach Israel zu bringen.
Because, friends, no Jew shall be left unattended to. Denn Freunde, nie wieder soll ein jüdischer Mensch zurückgelassen werden. No Jew shall be confronted with closed doors. Nie wieder soll ein Jude vor geschlossenen Türen stehen. No Jew shall be neglected. Nie wieder sollen jüdische Menschen vergessen werden. The existence and the resilience of the Jewish state is key to the continued and necessary fight against anti-Semitism and bigotry, and your support and friendship is a necessary ingredient for this resilience. Die Existenz und die Widerstandsfähigkeit des jüdischen Staates ist entscheidend für den Kampf gegen Hass und Rassismus, und ihre Unterstützung ist die notwendige Zutat für diese Widerstandsfähigkeit. My late beloved grandmother, Tamara, and her family were living in Vilnius when the war broke out. Meine geliebte, verstorbene Großmutter Tamara lebte in Vilnius, als der Krieg ausbrach. Her family and her ran away to Central Asia, and they were lucky enough to survive. Sie und ihre Familie konnten nach Zentralasien fliehen und hatten das Glück zu überleben. My grandfather Noach Lande's family was less lucky. Leider wurde dieses Glück meinem Großvater Noach Lande und seiner Familie nicht zuteil. He managed to escape, but his entire family was murdered by Nazis and their collaborators amidst the Lithuanian nation. Er konnte fliehen, aber seine ganze Familie wurde von den Nazis und den Kollaborateuren in Litauen ermordet. My husband's grandfather, Wasserman, received a scholarship to study in Palestine and left Poland during the 1930s. Der Großvater meines Mannes, Wasserman, erhielt ein Stipendium, um in Palästina zu studieren, und konnte in den 1930ern Polen verlassen und nach Palästina gehen. His entire family of 8 brothers and sisters, his parents and his grandparents perished in the gas chambers. Seine ganze Familie, 8 Brüder und Schwestern, seine Eltern und Großeltern wurden ermordet und kamen in den Gaskammern zu Tode. For all of them, I call upon you, my friends, and all sane citizens of the earth, let us not allow these horrors to happen again. Für sie rufe ich sie alle an und alle vernünftigen Bürger auf der Welt. Lassen Sie uns niemals wieder zulassen, dass solche schrecklichen Dinge geschehen. Let us never remain silent and indifferent to injustice and to bigotry. Lassen Sie uns niemals schweigen und gleichgültig sein im Angesicht von Fanatismus und Hass. Let us fight hateful and misguiding narratives about Jews and Israel which have nothing to do with truth, but everything to do with hatred. Lassen Sie uns auch gegen hasserfüllte und verdrehte Narrative über Israel und das jüdische Volk kämpfen, denn diese haben nichts mit der Wahrheit, sondern nur mit Hass zu tun. Friends, let us stand united against anti-Semitism. Liebe Freunde, lassen Sie uns gemeinsam gegen Antisemitismus stehen.